Und ich glaube, ich nehme mir auch einfach jetzt das Recht raus oder auch den Mut zusammen, dass ich auch einfach mal erzähle, wo ich überall feststecke. Weil ich glaube auch, dass ich nicht der Einzige bin. Ich bin einfach einer, wo vielleicht schon mal einen Schritt weitergegangen ist in etwas hinein, wo er sich noch unwohl fühlt, wo andere halt noch gar nicht erst machen. Von dem her kann ich halt einfach auch gerade erzählen, wie es mir geht mit diesen Schritten. Und ich finde es halt schon recht erschreckend, dass ich Angst habe, reden, wenn ich schon 30 Minuten nicht geredet habe. Also weißt du, das sind so, ich weiß nicht, was da in mir vorgeht oder was da einem zurückhaltet, dass der Verstand wirklich so viel Kraft hat, dir einzureden oder einem einzureden. So, ja, du schau, es bringt, glaube ich, nichts. Musst jetzt nicht reden, hast schon 30 Minuten nicht geredet. Dass ich das komisch finde, einfach anfangen. Aber eben, es ist halt, mit jeder neuen Erfahrung wächst man und ich habe jetzt auch gemerkt, durch das eben die 58, also wächst man oder geht halt retour oder vorwärts. Und das ist also so ein bisschen eine Sache. Wenn du positive Erfahrungen machst, geht es vorwärts. Wenn du negative Erfahrungen machst, versuch dich halt dein höhere Selbst, oder wie man es auch nennen will, dich zu bewahren vom nächsten Misserfolg. Und ich habe es schon gemerkt, jetzt, durch das, dass ich letztes Mal quasi einen Misserfolg in meinen Augen hatte, aber es ist ja eben schlussendlich ist kein Misserfolg, weil ich hocke jetzt wieder da und kann mich wieder in das begeben, wo mir unwohl ist. Und ich glaube, auch mit der Wiederholung wird es irgendwann halt einfach auch normal, aber ich würde mich halt schon freuen, wenn es schneller normal wird, ja, dass es schneller normal wird, als ich das Gefühl habe, dass es wird. Aber genau. Und so fange ich halt einfach auch mal an, über meine Themen reden, wo ich feststecke, wo vielleicht dann auch andere irgendetwas mitnehmen können, weil wenn ich ja dann schon schlussendlich auch allein bin, dann kann ich auch mit mir selber reden. Genau.